Du hast für ein ordentliches Durcheinander gesorgt. Fulkes Männer verhalten sich wie kopflose Hühner, weil sie nicht wissen, wo du zuschlägst. Ortkester hat weder die Vorräte noch die Streitmacht, um uns aufzuhalten. Und du hast genug Zeit für die Ankunft deiner Verbündeten herausgeschlagen. Sogar der Bischof ist da. Wie versprochen. Ich hüte das Wort Gottes und mein eigenes Wort halte ich ebenso wie das des Herrn. Wenn nun genug geredet wurde, können wir ja etwas Blut vergießen. Eivor! Schlechte Neuigkeiten. Ein Toter trug einen Brief. Fulke hat Hilfe angefordert. Verstärkung? Ein sächsisches Heer kommt von Winchester. Ich reite mit meinen Männern los und stelle sie. Wir werden sie zurückhalten, um dir Zeit zu verschaffen. Wir können den Angriff sofort beginnen. Oder willst du erst mit deinen Verbündeten reden, wenn du das nicht bereits getan hast? Warme Worte vermögen den Frost der Kampfesangst zu tauen. Wir ziehen los. Wenn die Sonne sich senkt, wird Sigurd gerettet und Fulkes Kopf auf einem Speer aufgespießt sein. Fangen wir an. Hat dir mein Geschenk in Kantwareburg gefallen? Heute stirbst du, Fulke. Deine Männer können weiterleben, wenn du dich stellst und wir das unter uns klären. Wir haben nichts zu klären. Stirb vor diesen Mauern, wenn du willst. Das ist deine Entscheidung. Keine Mauer ist hoch genug, mich von dir fernzuhalten. Dann komm, hol deinen Bruder, wenn du kannst. Ich warte bei ihm. Folge einfach seinen Schmerzensschreien. Dann wirst du uns finden. Fulke! Wie werden die Skalden wohl von diesem Tag berichten? Sie werden sagen, dass wir eine so blutrünstige Schlacht entfesselten, dass sie selbst Odin in Atem hielt. Dass der Himmel schwarz war vor Raben, die sich an toten Sachsen labten. Erhebt eure Schwerter mit mir, Brüder und Schwestern. Denn heute werden unsere Namen zu Legenden.
Ich werde dich retten, Bruder. So viele Schlachten, so wenige Narben, Basse. Was ist dein Geheimnis? Ich weiche aus. Aha, die einfachsten Ideen sind die besten. Mach den Weg frei! Reißen wir das Bollwerk ein! Es schmeckt! Verdammt! Aufpassen! Ja.
an diese Sachsen! Ich ebne einen Weg! Sie können uns nicht aufhalten! Macht eure Ahnen stolz! Wir schaffen das! Sigurds Blut. Noch frisch. Sigurd, jeden Teil deiner Folter wird Volke zehnfach erleiden. Kirche. Dorthin muss Fulke ihn gebracht haben. Komm, Bassi! Schädig, Fulke! Deine Schädigkeit!
Diese Tür erfordert die Kraft von Zweien. Los, ich brauche hier Hilfe. Fulke! Ich habe für ihn getan, was ich konnte, Eivor. Jetzt liegt es an dir. Nein! Bruder! Bruder! Ich bin für dich da. Ich bin bei dir. Ich bleibe bei ihm. Kümmere du dich um Fulke. Ich komme zurück. Ich verspreche. Verkriechst dich vor mir wie eine Ratte im Dunkeln, Fulke? Im Dunkeln sind wir alle, Eivor. Nur die Suche nach Licht bringt uns den Göttern näher. Lass das Geseier. Unsere Sprache ist der Tod. Du kämpfst unter dem Banner der Unwissenheit, Eivor. Ich könnte den Vorhang lüften, damit du siehst, was dahinter liegt. Ich brauche nichts von dir. Es endet hier. Schade. Jemand mit so viel Potenzial zu töten. Wo bleiben deine schlauen Worte, Paladin? Wenn du deine Augen nicht siehst, grabe ich dich im Dunkeln. Du kannst also doch... Du mischst dich ein, obwohl du nichts verstehst. Hast du Angst, Fulke? Mein Ziel ist größer, als du dir vorstellen kannst. Rache für meine Sünden! Willst du etwa nicht wissen, was ich erfahren habe, Eivor? Alles, was du sprichst, ist Irrsinn! Sigurd ist ein Ältester. Archon, Nephilim, Isu, nenn ihn, wie du willst. Er ist wiedergeboren. Er ist mein Bruder und Jarl. Du bist geisteskrank. Er ist, was wir uns erhoffen sollten zu sein. Fulke! Verdammt seist du! Fulke! Du kannst dich nicht ewig verstecken! Hört sie nicht an. Sie gehört mir. Du bist zu spät, Eivor. Ich habe deinem Bruder die Wahrheit gezeigt. Das ist mein Sieg. Und du wirst mir ins Grab folgen. Leben. Was?
Lass mich gehen. Sigurd. Eivor, wie ein Drescher werde ich mich durch die Feindeshalme kämpfen, wütender. Was hat sie dir getan? Eivor, wir haben sie, solange es ging, aufgehalten. Die Verstärkung aus Winchester ist da. Bringt Sigurd auf ein Schiff. Ich halte sie auf, bis ihr abgereist seid. Kämpfe gut, Eivor. Komm zur Siedlung, sobald du kannst. Bogenschützen, los! Waren das jetzt alle? Wir haben sie vorerst zurückgedrängt, aber ohne Gudrums Heer haben wir nicht genug Männer, um die Feste zu halten. Wir haben Sigurd. Das war das Wichtigste. Ja.
Guthrum hat voreilig geurteilt, Eivor. Du kannst es mit dem Besten von uns aufnehmen. Geh zu deinem Bruder. Die Worte lieber Menschen helfen schneller als jedes Kraut. Ich werde hier übernehmen. Mögen die Götter dich leiten, Opa. Bis wir uns wiedersehen. Eine Sache wäre da noch. Warum redest du noch mit mir? Der Verabschiedung. Geh zu Sigurd. Ja. Auf bald, Opa. Jarl Sigurd, zurück an deinem Platz. Wie hab ich dich vermisst, Bruder? Mich vermisst, ja. Das glaube ich gern. Was? Du hast dir ganz schön Zeit gelassen. War das der Grund? Hat es dir gefallen auf meinem Thron? Ich tat, warum du gebeten hast. Und alle Zweifler hast du getötet. So ist es nicht gewesen. Randvi, sie wird es dir sagen. Ah ja, wird sie? Meine liebe Frau. Ein Geschenk ihres Clans, um meinen Ehrgeiz zu zügeln. Ja, sie wird mir ganz sicher die Wahrheit sagen. Was hat dir die Drohung der Völker angetan? Du kannst dir gar nicht vorstellen, was ich gesehen habe. Und erfahren. Ein Kind der Götter, das bin ich! Herr des Krieges! Ein römischer Mars! Ich weiß, wer ich bin, kenne mein Schicksal! Du stehst mir nicht mehr im Weg! Bruder? Vergib mir. Ich bin müde. Der Tag war lang und es ist viel geschehen. Ich muss raus hier. So ist er schon seit seiner Rückkehr. Kannst du mit ihm sprechen? Ihn beruhigen? Ich versuch's. Hört nur! Hört! Frohlocket! Ein jeder von euch! Heute ist ein Tag zum Feiern! Dassim, gesellst du dich zu uns? Ich werde sicher bald feiern. Doch heute Nacht fühle ich Schwermut. Ich möchte lieber hier allein meinen Gedanken machen. Ich verstehe.
Nimm dir Sigurds Stimmung nicht zu Herzen. Er sprach voller Wärme von dir auf unserer Reise. Er vertraut dir noch immer viel mehr, als er auszudrücken vermag. Wir vertrauen einander. Ich weiß. Genieße das Fest, Eivor.